Oida! Oida! Ha! Oida! Oida, boljab. So, jetzt werden wir unsern Epischen holen. So, Wüste. Ah, jetzt sind wir schon wieder vorbei. Verdammt. Was ist nun jetzt passiert? Ah ja, da fliegen wir her, Wikingerschiff. Das ist jetzt auch neu. Ist der Sniper da, oder was? Ist irgendwo einer? Ah, da unten ist er. Pampe, verdammt. Wer ist denn versteckt da? Hinten ist er, oder? Bis hier. Wo ist er? Wo ist er? Da oben ist er. Sechsten. Ah, da ist noch was. Ja, noch mal einer da. Sing. Oh, der hat ja geile Waffen, hey. Ja, eigentlich schon. Aber ich brauch mal Blue Life, ne? Wir haben jetzt weak ohne Ende. Wir haben weak ohne Ende. Ja, One-Shot. Oh, irgendwo war da einer. Checkst du das? Oder war das der? Da ist eine Kiste. Was? Schiff. Na, da ist drunter aber auch noch was. Lass mal zuschauen. Ah, das hat er schon aufgehauen. Schiff unten. War das der eine oder nur einer? Da ist eine Kiste oben. Siehst du's? Ist die Kiste? Was sagst du? Na. Brauchen wir Blue Life, verdammt. Und das Portal ist fort. Das heißt, oh. Ja, also brutale Festung. Kannst du schmeißen. Wart, kann ich da zwagen? Wo is denn das? Pass auf. Siehst das? Krass, oder? Kannst da unten reinigehen. Springst uff. Dann hast du da e Festung. Schauen wir gleich mal da oben, weil da unten immer gern noch sind. Ja, da war keiner, so wie's ausschaut. Ah. Jetzt pass auf, wo können wir hingehen? Können wir, Snoopy Shores. Ja, kann man eigentlich schon runtergehen, gell? Gehen wir schon runter, oder? Kann da Auto sein, kann man mit dem Auto fahren. Vielleicht findet man da mal Blue Life. Ah, schau her. Hauen wir uns jetzt rein und dann tschüss, tschüss, hauen wir ab, oder? Wenn da jetzt kein Auto steht, haben wir eh verschissen, glaub ich. Werden wir schon schaffen, Kalli. Werden wir schon schaffen. Jetzt müssen wir wieder ein bissel quer laufen. Drück seinen Daumerling, oder? Wo is er uns? Wir müssen jetzt so weit herum. Ja, jetzt flieg ich anders weit. Cool, oder? Geil. Also sofort haben wir in der Zone. Oh, Pleasure Park. Haben wir einen Pleasure Park, oder? Gehen wir wieder auf das Haus, ha? Oh, wer schießt da? Da war schon einer. Schießt nicht auf mich. Den holen wir uns. Ich glaub, dass der da oben steht. Ja. So. Ah! Alter, war das ein geiler Sniper. Alter, war der geil. Aber da unten is einer, siehst du? Hat der einen geilen Loot. Oh, der hat ein Medipack schon. Ein goldener Scar. Hier, der Lagerfeuer. Warte mal, jetzt muss ich schnell schauen. Wie viel haben wir mehr Holz? 900 Holz, geil. Brauchen wir gar nichts mehr da. Wo sind jetzt die Burschen? Da hinten is einer, oder? Warte mal, da is irgendwas gewesen. Haben die gebaut? Ja, die bauen ohne Ende. Das kann er. Ja, wir voll in der Zone, Kalli. Ah ja, da snipert da so e Saugrüppi. Da zumachen. Ah, wo is er? Da unten läuft er. Echt, oder? Ja, bei der Base da. Nicht, dass der mich angreift, oder was? Oh ja, jetzt kommt einer. Waffe. Jetzt schießen sie wieder vorbei, die Seiten. Wo is denn der jetzt? Haut er wieder ab. So. Ja, da hinten is einer. Besonders da. Aber nicht der. Ah, da unten läuft auch noch einer. Greifen sie sich an. Was denn? Ich ohne Ende. Aber warte mal. Da hat mir einer den scheiß Kill geklaut. Zefix. klaut mer den Kill. Da steht er, siehst du. Ja, net zamm. Eben, das is ja das Geile. Kim, der is weak ohne Ende. Die schießen schon auf mich. Wo han die jetzt? Na, noch net. Jetzt hat en wieder der anner geholt, hey. Warum werden mir immer die Kills geklaut? Lagerfeuer. Meinst du? Jetzt bin ich hier auf jeden. Kann man angreifen? Kann ich nicht. Ah. Ohne Kind. Mal schon. Puh, ich bin weg. Was tu ich denn? Wart noch, wart noch, wart noch, die kämpfen. Oh. Wo sind die? Ah, da is er. Wart mal. Da is er. Ja, warte noch. Mir is bei Zone, ja. Was? Zone kommt. Von mir in Zone. Ah ja, Sniper hat auf mich, okay. Ich glaub, ist der letzte, ja, und der wird angegriffen. Wo ist denn der andere? Der muss kommen. Wo ist er? Da ist er. Ich probier's, Alter. Wo ist er? Darf mich net snipern. Hab mich getroffen. Bin weak ohne Ende. Hab fast kein Schuss nimmer. Mal snipern, oder, den Burschen? So. Is da hinten. Der muss zu mir kommen. Das is schon mal gut. Ich schwitz wie e Sau. Wo is er jetzt? Wo bist denn du? Jetzt muss er kommen. Wo? Alter! Alter! Gib mir five, Alter. So schaut's aus, Alter. Alter! Episch, Alter. Und wie viele Kills haben sie uns geklaut? Mindestens fünf, Alter. Oder? Ja. Mir hätten locker. Episch, Alter. Alter. Yes. Yes, Alter. Was willst du noch sagen? Nix. Da sagen wir nix mehr, gell? Vielleicht ein Like, oder? Ja. Ja, Like schon, oder? Okay, wünsche euch alles Geile. Epischer mit dem Kalle, ne? Dem haut das einfach hin.